So, willkommen zurück bei Let's Play Together Saints Row the Third. Hallo. Wir sind jetzt da in dem Domizil, das wir gerade bekommen haben. Also, das ist so ein Haus, oder? Wo wir halt hin können. Einfach unser Hauptquartier überhaupt sozusagen. Da oben. Boah, Ja. Umschalt. Ey, oh, was? Springen und Wieso klettern. da so viele tot sind, wenn die nicht? Ich bin vorher ein bisschen, habe auf den Marco gewartet und habe doch ein bisschen gelückelt. Müssen wir dort rüber, wo das blaue Pfeil ist? Ich weiß nicht, was das ist. Gehen wir auch mal hin. Ich glaube nicht, wir haben gar keine Mission im That Moment. was fun. Egal, komm mal. Es hat gerade irgendwie behindert ausgesehen. Yeah. Sexpuppe. Ah, Springen und Klettern ist irgendwie so gestanden. Hä? Warum kommt die? Ah. Genau mit. Yeah. Sexpuppe, Ich 1 tue von 20. ich tu das What gerade the mal in fuck? unsere Garage, weil das geil ist, das Auto. Welches? Also, das darf, was ich jetzt gerade habe. Ah. Können wir auf die Garage beide? What the fuck? Wahrscheinlich schon. Was ist das jetzt gewesen? Was? Ah, das hat wahrscheinlich ein bisschen gepackt oder so. Keine Nehmen wir das Auto dort hin, das sieht cool aus. Wir müssen vielleicht noch. Warte, ich muss mal schnell dem da anrufen, damit wir die neue Mission bekommen. Ah ja. Du musst auch an. How's the crew settling in? Zack. Man, we gotta get a new place. That studio shit Andere ain't Richtung. working at all. Spent too much time in posh hotels? I can't help it that the rest of the world treats the Ah, same ich kann way. nicht biegen. So. Doesn't mean we should get soft. I hear you. Nicht der Polizei. How about you and me roll around the city and see what's Weißt du, still nachher kommen sie uns schon wieder nachher. Wieso rennt der über Convinced me. Ding? Meet me at the park. I'll pick Vielleicht you hat er up. etwas Kriminelles gesehen, weißt Wieso dort haben so viele tote Leute liegen? Du? Ja, das vielleicht. Komisch, woher kommen die echt? Vielleicht. Really? What the? Unser Auto geht auseinander, wenn du in den Töff reinfährst. Also. Geh weg da. Jetzt ist unsere Motorhaube weg, jetzt kann sie nicht mehr aufgehen. Oh, not cool. Not cool. Wenn wir dann. Es Volldrift. Oh. Was ist schlechter das? Drift gewesen. Dort ist Schönheits-OP. Du könntest deinen Charakter verändern. Ja, ich sehe nicht so gesehen. Du siehst schon aus wie so ein, keine Ahnung was. Egal. Ja, hey, du musst wissen. Super. Genau getroffen. Jo. Jetzt sind wir auch in so einem komischen Auto. Ah nein, das ist anders. Das ist Car could dieser. use a little tuning. Let's find the rim jobs and get. Oh, Er hat aufgehört zu reden wegen dem, glaube ich, oder? Ich habe das abgeschlagen. Wow, voll übers Auto kommt. Zack. Wenn wir in das Auto. Ah, Hast du mich was? verarscht? Ist jetzt der Autoalarm losgegangen? Nein. Doch. So, Komm jetzt in das ich Auto gehe rein. nicht in das Auto. Wir müssen in das. Nein, ist egal, er kommt bei mir rein. Ah, Du musst einfach. Fahr wieso du einfach gehst du mit. eigentlich immer in ein einzelnes Charlie's Auto, taking weißt this thing with gas. Weil ich lieber alleine selber fahre. Ich finde das so cool. But you're always pissed du? Ja, off. bö. Aber nicht in Girl's not mich as hin. crazy as you. I'll keep an eye on her. Yeah, ich fahr dir voll davon. Du hast keine Chance gegen mich. Oh. How long were you rolling with Gat anyway? Long. Ich möchte Wie kann ich euch hören, wenn ich nicht mal im gleichen Auto bin? Das macht gar keinen Sinn. Back then. Magie. Measured, Ah. controlled. Oh, That old changed das ist when jetzt nicht so Aisha gut died. gewesen. Und ja, vielleicht merken das schon, ich bin nicht so gut im Fahren. Es kommt mit der Zeit, kommt schon. Ja, ich habe das Game noch nie richtig gespielt. Wir spielen es jetzt gerade so richtig. Ja, eben, aber sonst. Hängt sich schön ab. Hä? Keine Chance hast du gegen mich mit dem lahmen Auto. Schafft das. Ich sehe immer noch deinen violetten Strich. Also kann ich nicht so falsch sein. Oh, Ich bin schon da, aber ich warte auf dich. Ich fahre jetzt da noch ein bisschen. Ich bin nur langsam geworden plötzlich. Ich glaube, das Auto ist echt am Arsch. Vor allem, wenn ich steuere. Ja, das müssen wir nachher reparieren und das kostet Geld. Das hätte ich besser können sollen heil da hinbringen. Was, das müssen wir reparieren? Sag mir doch das. Ja, jetzt musst du nicht dort reinfahren. Ich fahre da noch ein bisschen in die Wand rein. Ups. Schau, bis sie da ist. Was? Für 199, jetzt habe ich es repariert und jetzt? Jetzt müssen wir es jetzt vielleicht gar nicht reparieren. Wir müssen nur da rein. Jetzt muss ich's vielleicht Tunen. Karosseriefarbe. Du nicht zu viel, gell? Wir brauchen es glaub Ja, noch. chill. Ich mach's nur cool. Car's got some more Wie viel sollte ich style. ausgeben? Now it's our turn. Nicht zu viel. Doesn't it feel like we're going a Innenausstattung bit kann man auch noch. Boah, overboard? geil. Mach nicht. I always Du irgendwie Reifen oder so etwas kleines. Kostet Das ist nur scheiße, 50. das können wir nicht brauchen. Ja, ich weiß, aber trotzdem. Was? Wir Ja, können schon egal. weitergehen, Ich glaube, gell? es ist genug. Hä? Wir können schon weitergehen. Siehst du mein geiles Auto, hä? Siehst du es? Oh, ich komm zu dir. Oh, ups. Was ist das jetzt für ein Slow-Motion-Move gewesen? Machst du das echt so langsam? Ja. I've still The fuck? Komm gescheiter in unser geiles Auto. Yeah. Schulmobil. Fahr schön. some driving music. Ja. Ja. Nicht noch Ist das eine dumm. Polizistin gewesen? Nutte. Ups. Ein Nutte. Ups. Nutte. Ups. Also, ich bin nicht schuld am Verrecken, gell? Ja, du bist am Geschi. Ich fahr. Du hast nicht lieber mich fahren lassen? Nein! Du wolltest Vor im der DCI Reifen immer ist er selber dann fahren, schon wieder obwohl es nicht kaputt. kannst. Ja, dann ist ja jetzt egal, ich kann es nicht mehr kaputt gehen. Wenn es schon kaputt ist. Ich meine. Ja, pff. Hast du den gesehen, hä? Voll frech. Wenn wir dann einen Galapo oder so heisst, oder nein, irgend so ein, wo etwas aussieht wie ein Ferrari oder ein Lamborghini, dann müssen wir den mitnehmen und sorgfältig behandeln und in die Garage fahren, weil das ist der Beste. Okay. Etwas so sorgfältig Der wie ist so das schnell. Auto. Also Er ist ich fahre, schnell. heisst das. Weißt du, das Problem ist, wenn er schnell ist, fahre ich nur in die Wände rein. Siehst du, wie Eben, der das aus dem heisst, dass Auspuff ich ihn fahre. rausraucht, hä? Ich meine, das ist sicher hure Umweltverschmutzung. Hast du jetzt nur die Farbe geändert, oder Ja, Innen- und Aussenfarbe. Ja, und er ist tuned, Mann. Wie? Nitro drin tun? Nein, kein Nitro. Ich habe das hier Dings War schon verpasst. fast dunkel. Hä? Ah, eben. Es hat gerade falsch angezeigt auf dem Radar. Wenn die so dumm singen, Mann. Wenn sie eigentlich das könnten. Wow, die Seite sieht aber schon wunderschön aus. Oh, da müssen wir nachher schön. So, trennen wir. Da kann ich mir einen Anzug kaufen. Ein Ich lieb- Anzug. Ah, müssen wir uns unseren Charakter anders gestalten? Outfits, nein, da kaufe ich mir jetzt mein Lieblingsoutfit, das ich die ganze Zeit dann damit Ich würde sagen, wir machen schnell Pause und sobald wir fertig sind mit dem, machen wir weiter, weil das wäre Es geht schon nicht lang, langweilig. also für mich geht es nicht lang. Ja, für mich vielleicht schon, je nachdem. Also, Ja. so, und wir sind wieder da. Wie siehst du jetzt Wow, aus? es sind gerade auch so andere da gespawnt. Kann besser auf. Ah, doch. Oh, was ist das für Wow, einer? kann ich jetzt eigentlich einfach zu Ah, das sind die Hooligans. Die Oh, der macht unser Auto kaputt. And very angry. Ah nein, das habe ich nicht wollen. Zurück. Kann ich das nicht benutzen? This guy means business. Ah, er hat mich umgehauen. What tipped you off? Okay, nehme ich halt Shotgun. Something sounds about right. Was ist das für ein Fettsack, Mann? Ah. Oh fuck, der nimmt dann gerade zwei Drittel vom Leben weg mit dem Schlag. Hä? Belebe ihn wieder, wo bist Ich bin auch. Ah nein, ich bin nicht, das ist der andere. du? Der Ah, ich Pierce. hab gedacht, das wär's. Wow, what the fuck? Ich bin aber sozusagen tot. Oh, er hat mich voll aufgelöpft. Ich bin sozusagen auch gleich tot. Wo bist denn du? Oh, That has to be embarrassing. So. No time hab ihn like the geschafft. present. Der Fettsack. Ich bin mit denen da draussen ein bisschen. Was? Was ist das jetzt wieder? Ich bin plötzlich wieder in so einem Laden gewesen oder so. I'm game for another draw. Gehen wir? Können wir einfach abhauen? Ja. Welches Auto? Unser Pinke, wo ist das? Der Ding hat sich ein bisschen umgehauen, wahrscheinlich Ah, so. dort hinten ist es. Ah, er hat mich gerade umgefahren, der Wichser. Unser Wo? cooles Auto, warum liegt das einfach da hinten? Er hat. Oh nein, ich muss fahren. Du Ich machst fahr. es schon nur ganz kaputt. Es ist schon fast ganz kaputt. Los. Der Kommt Pierce der andere muss auch. Komm, ja, Das ist steig schon noch zwar- langsamer ein. Kannst Schluss fahren, wenn sie schon die Tür auftun und am Anfang haben einsteigen. Schon? But And the then? Way he was shrugging off bullets? We'll figure it out later. Important thing is, he's dead. Hear that? Ich schiess grad. Oh, raus, raus, raus. Ja, ich hab's gemerkt. Nein, aber ich habe gar nichts gemacht. Da kannst du mir jetzt nicht die Schuld geben. Ja, die anderen haben jetzt aufgeschossen. Komm, nehmen wir das Das ist Polizeiauto, schön, das, wo neu kommt. Du bist auch schon fast tot, gell? Steig einfach bei mir ein. Ja, ich weiß. Okay. Der Pierce ist schon bei mir drin, sonst. Mach schnell! Ja, ich probier's, ja. Jetzt zieht mich sonst der Kopf raus. Ja, ich kann nicht mehr lange so bleiben. Ich kann nicht säckeln, warte. Ja, nicht mehr sagen, gesagt, ich kann nicht mehr bleiben. Wuhu! Ich nehm den Das ist Volkswagen. Der ist geil. Oh, der ist brutal schnell. Dun, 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 dun. Oh, ich glaube, ich verrecke schon schnell da. Ich sollte mal abhauen. Aber ein Volkswagen ist nicht die beste Wahl gewesen. Eindeutig. Das ist mir jetzt klar geworden. Er hat zwar brutale Steuerung, aber Ja, ich muss mich jetzt da dafür, die haben mit den Reifen verschossen, die huren Polizisten. Ja, es ist ja gerade da. Was müssen wir überhaupt da machen? Rausgumpen. Weil ich. Wo bist du? Oh, bist du schon dort? Ich habe auf dich gewartet. Ah, das Da. ist unser Magazin. Unser Domizil. Und was machen wir jetzt da rein? Unsere Mission abschließen wahrscheinlich. Einfach rein. Fertig. Ah ja. So. Ja, das wär's gewesen. Geld! Bis zum nächsten Mal. Genau. Also in dem Fall. Tschüss. Tschüss.